Ja, hallo, ich bin der Christian Algner alias Alge. Ich bin jetzt der neue Küchenchef im BEACHHOUSE, Neueröffnung in Felden von der Familie Herritsch und der Heide. Ist total cool hier, macht voll viel Spaß, ist alles anders, wie es klassisch ist. Hier sind coole, moderne Gerichte mit einem Tisch voll Menü, wo alles in Schalen kommt, in Töpfen. Wir kochen das, worauf wir Lust haben, was die Gäste wollen. Ja, mit natürlichen Produkten, mit Bioprodukten und was einfach Fun macht zu kochen. Und wir haben einfach nur Spaß überall bei der Arbeit. Und das ist auch der Sinn der Sache. Ja. Und das merken die Gäste die ersten 5, 6 Tage jetzt offen und es ist schon deutlich mehr los wie erwartet. Ja. Dementsprechend wird es eine sicherlich sehr, sehr coole Sommersaison. Ich bin die Theresa Herritsch und ich bin die neue Gastgeberin im BEACHHOUSE in Felden, ehemaliges Gästehaus Rauchenwald. Ich bin die Heide Herritsch und habe mit meinem Mann Peter Herritsch gemeinsam mit der Theresa das Konzept für das BEACHHOUSE in Felden entwickelt. Also das Motto vom BEACHHOUSE ist bunt wie das Leben, charismatisch, cool und ganz wichtig, dass es richtig chillig bei uns ist. Bei uns im BEACHHOUSE ist einfach jeder willkommen. Uns ist es ganz egal, wie ihr zu uns kommt, ob in der Badehose oder im Abendkleid. Wir nehmen uns selber eher nicht so ernst.